Hallo, herzlich willkommen zu einer gemeinsamen Stickzeit hier auf meinem Kanal Kreuz Dame. Ich freue mich, dass ihr meinen Kanal gefunden habt und heute bei diesem Neuanstich dabei seid. Ja, es ist noch immer Monat Mai und Stitchmania, Maimania oder wie immer ihr es auch nennen möchtet, ist voll im Gange. Und das bedeutet, es ist Zeit für viele Neuanstiche. Bei mir ist es aktuell der 4. Neuanstich in diesem Monat, also gar nicht so viel. Und heute haben wir die 36. Ausgabe der Stickzeit und ich möchte mit euch dieses Bild heute ansticken. Das Bild heißt Fairy Lighthouse. Es ist von dem Shop 5 Stitch, also ihr seht oben noch den alten Namen eingeblendet, One-to-One Stitch, aber der Shop heißt ja mittlerweile 5 Stitch. Ja, das Fairy Lighthouse ist von dem Designer X Free Stitch und es wird 117 Stiche breit und 120 Stiche hoch. Ich habe mich entschieden, dass ich es auf 18 Count Aida sticken werde. Und dann zeige ich euch gleich die Legende dazu. Und das sieht so aus. Also wir haben hauptsächlich natürlich volles Kreuz, aber es gibt auch ein halbes Kreuz und dann haben wir noch verschiedene Backstitches und wir haben hier auch zwei Mischfarben. Ich zeige euch das jetzt im Bild hier im Bereich der Lampe. Also der Lichtschein der Lampe, das wird in halben Kreuzen gestickt und der Rest ist tatsächlich alles volles Kreuz. Und wie ihr sehen könnt, eine Menge an Backstitches. Und in der Anleitung werden ja die Backstitches teilweise mit einem Faden gestickt, aber auch teilweise mit zwei Fäden. Aber wenn ich mir jetzt so die Vorschau genau anschaue, dann kann ich nicht erkennen, wo ein oder zwei Fäden benutzt worden sind. Und darum habe ich mich entschieden, ich werde alle Backstitches mit nur einem Faden sticken. Das ist dann doch wesentlich einfacher. Ja, ich freue mich schon jetzt auf diesen Neuanstich. Ja, das ist die Legende. Dann zeige ich euch noch den Stoff. Und zwar habe ich einen Blankostoff. Also das ist kein Vordruckbild, obwohl man kann dieses Bild auch als Vordruckbild bestellen. Ich habe es ja damals im Rahmen einer Kooperation erhalten mit dem Shop 5 Stitch. Ja, er ist schon gut gefaltet, der Stoff, das heißt zweimal gefaltet. Das dient dazu, dass ich die Mitte finde des Stoffes und ich werde in der Mitte des Stoffes zu sticken beginnen. Und zwar ist die Mitte in etwa hier an der Dachspitze und genau da werde ich auch beginnen zu sticken, also mit dem Dach des Häuschen. Ein wirklich schönes Motiv, so sommerlich, also mit dem Leuchtturm finde ich. Ich verbinde das ja immer mit Meer, den Leuchtturm, und mit Urlaub, also mit Sommerszeit. Ja, das ist der Stoff. Und dann habe ich noch die Garnkarten, die habe ich auch schon vorbereitet. Also wir haben hier sehr sommerliche Farben, wie ihr sehen könnt. Also hier einmal eine Garnkarte mit 30 verschiedenen Farben. Und dann habe ich noch eine zweite Garnkarte mit 5 Farben. Und hier am Ende der Garnkarte, wie ihr sehen könnt, habe ich meine Mischfäden eingetragen. Das heißt, hier kann ich die übrigen Mischfäden dann draufgeben. Ja, soweit ist jetzt alles vorbereitet. Das heißt, ich werde nun den Stoff einspannen in einen Stickrahmen
und wieder in meinem Stickständer befestigen, der ja am Tisch ist. Und dann werde ich auch schon loslegen. Bis gleich! Ja, da bin ich auch schon wieder zurück. Ich habe mir alles vorbereitet. Wie ihr vielleicht sehen könnt, habe ich hier eine Nadel stecken. Das ist meine Mitte. Und da werde ich jetzt beginnen zu sticken. Ich zeige euch das nochmal an der Anleitung. Das ist die Anleitung und ungefähr hier im Bereich des Daches, hier werde ich anfangen zu sticken, denn das sollte die Mitte sein. Ja, ein niedliches Motiv mit den Pilzen und den Häuschen und dem kleinen Leuchtturm. Es heißt ja übersetzt Feenleuchtturm, also der Fairy Lighthouse. Ja, dann ich werde noch mal reinstecken, dass ich meine Mitte dann wieder finde. Und ich sticke ja hier mit Papieranleitung. Und das erste Symbol ist ein roter Kreis auf gelbem Hintergrund. Und ihr seht es hier, das ist roter Kreis auf gelbem Hintergrund. Und die Farbe 721. Ja, die Garnkarten habe ich mir alle auch vorbereitet. Damit meine ich habe die Fäden umgekittet ein bisschen. Ich zeige euch das gleich. Denn ihr seht hier, so sind sie richtig. Das heißt, dass der Knoten vorne ist, damit ich auch einen Faden rausziehen kann mit der Nadel, denn die Fäden waren umgekehrt gekittet. Also zumindest auf einer Seite waren sie falsch, da war der Knoten hinten und auf der anderen Seite war es wieder richtig. Ja, die 721, ein kräftiges Orange, ja, ihr seht es jetzt verkehrt im Bild. Also die 721 ist meine erste Farbe. So. Ja, es wird jetzt ist ein bisschen umständlicher, da ich ja wieder mit der Papiervorlage sticke. Ich sticke, wie gesagt, auf 18 Count, das heißt, ich nehme den Faden doppelt und beginne mit dem Loop Start. So, ich hoffe, ich finde meine Mitte noch, obwohl es im Prinzip egal ist, ob das jetzt ein, zwei Kästchen ja, zu weit links oder zu weit rechts ist. Das ist im Prinzip egal, denn es ist da eigentlich genug Stoff vorhanden und das Motiv wird ja eigentlich nicht so groß, also hier wäre die Mitte und ich muss dann zwei Kästchen daneben anfangen mit dem ersten Kreuz. Ja, der 4. Neuanstich jetzt im Monat Mai und das wird auch mein letzter Neuanstich sein. Also ich denke, es reicht. Es macht zwar wirklich viel Spaß, immer wieder einen Neuanstich zu machen, aber wie ihr ja wisst, habe ich ja genug angefangene Projekte. Das heißt, ja, 4 Neustarts sind immerhin 4 mehr, als ich tatsächlich beginnen wollte, denn ich wollte eigentlich nicht mitmachen bei Stitchmania, aber habe mich natürlich wieder infizieren lassen von meinen YouTube-Kollegen und ja, also 4 Neuanstiche jetzt im Mai. So. Der erste Neuanstich, ich weiß ja nicht, ob ihr meine anderen Videos gesehen habt, aber der erste Neuanstich war ja ein Vordruckbild von Painting Fairy Cross Stitch.
der Black Hat, also das Schwarz-Weiß-Bild, die Dame mit dem schwarzen Hut, war mein erster Neuanstich. Mein zweiter Neuanstich war dann Bria, das Heaven and Earth Design, eine Storykeep-Version. Das ist natürlich im gezählten Kreuzstich. Und dann mein dritter Neuanstich war dann das Mandala. Das war wieder ein Vordruck. Ich weiß jetzt gerade leider nicht von welchem Shop, weiß ich jetzt nicht mehr auswendig. Ja, das war jedenfalls mein dritter Neuanstich und jetzt der vierte Neuanstich ist wieder im gezählten Kreuzstich. Und dieses Mal ja, das Fairy Lighthouse von den Shop 5 Stitch. So, jetzt muss ich ein bisschen nach rechts. Ich hoffe, dass ich dann auch in der Kamera bleibe. Ja, wie gesagt, es ist für mich nicht so einfach, mit Papiervorlage zu sticken, da ich mich doch deutlich mehr konzentrieren muss, als wenn ich mit dem Pattern Keeper sticke. Und dann ist es ja auch noch so, dass auf der Papiervorlage nicht nur ja, die Kreuze eingezeichnet sind, sondern es sind dann auch gleich immer die Backstitches eingezeichnet. Und dadurch sind auch manche Symbole etwas schwerer zu erkennen. So. Aber dieses Orange sieht ja schon sehr schön aus. Ja. Dieses Mal ein wirklich sommerliches Motiv, also wie gesagt für mich sommerlich. Ich verbinde halt einen Leuchtturm immer mit dem Meer und Meer bedeutet für mich Urlaubszeit und Sommerzeit. Ich bin ja eigentlich nicht der Sommerbildersticker. Ich sticke ja wie gesagt sehr gerne Herbstbilder und auch Winterbilder. Aber so zwischendurch ein kleines Sommerbild, ja, macht auch Spaß. Und von den Farben her ist es auch natürlich viel abwechslungsreicher, viel bunter als ein Herbstbild oder auch ein Winterbild. So, ich hoffe, ich bleibe in der Kamera, wenn ich weit, ja, man sieht es gut in der Kamera, wenn ich weit nach rechts sticke. Das ist jetzt alles noch das Dach des Hauses. So. Ja, dann ist der Mai auch schon wieder fast vorbei. Also diese Woche noch. Freitag kommt dann ja mein Monatsupdate. Also da gibt es ja wieder einiges zu sehen. Zum einen ja meine erspielten Projekte und dann auch zum anderen natürlich auch noch meine Neuanstiche von Stitchmania. Also ja, es gibt einiges an Projekte zu sehen. Ich habe natürlich an dem einen oder anderen Projekt mehr oder weniger gestickt. Ja, ihr werdet dann sehen, am Freitag dann im Monatsupdate. Also seid gespannt, was da noch kommt, was da zu sehen gibt. Und ich würde mich natürlich freuen, wenn ihr auch dann am Freitag beim Monatsupdate dabei seid.
So. Ja, dann beim Monatsupdate werde ich mir wieder meine 8 Projekte erdrehen, wobei ich aber vermute, ja, dass ich nächstes Monat nicht so viel Stickzeit habe, da ich ja dann im Urlaub bin und dann leider immer sehr wenig Zeit finde zu sticken. Aber trotzdem möchte ich meine 8 Projekte erdrehen. Es wird halt etwas weniger, ja, Fortschritt zu sehen sein, aber für mich ist es trotzdem abwechslungsreich. Ich bin ja auch gespannt, welche Projekte ich mir erdrehe und hoffe dabei, dass es Projekte sind, die ich gut auch in den Urlaub mitnehmen kann. Am liebsten wären mir halt einfache Projekte, die zu sticken sind, also Vordruckbilder oder auch kleine Projekte. Ja, das wäre ideal für den Urlaub. Was auf jeden Fall mitkommt natürlich in den Urlaub, ist mein Heaven and Earth Soul. Das ist ja mein Fokusprojekt in diesem Jahr. Und ja, es ist so, dass man einfach wirklich dranbleiben muss. Wenn man dann wirklich eine Zeit lang nicht daran stickt, und ich bin ja dann in etwa, ja, mindestens sage ich mal 2 Wochen wird es kein Video geben. Und wenn man dann 2 Wochen nicht stickt, ja, dann, dann ist es schwer, das Ganze auch wieder aufzuholen. Ja, wie gesagt, also es wird jetzt die nächsten 2 Wochen dann kein Video geben. Also es sind, ich glaube, sogar mehr als 2 Wochen, zwischen 2 und 3 Wochen. Ich denke mir so um den 19. oder 20. herum wird es das erste Video wieder geben. Und das letzte Video, wie gesagt, ist jetzt dann das Monatsupdate. Danach bin ich in Urlaubspause, werde mir die Sonne auf den Bauch scheinen lassen und freue mich natürlich von meinen YouTube-Kollegen Videos zu sehen. Also ich hoffe, dass einiges zu sehen gibt in dieser Zeit. Ja, so ist der Plan. So, jetzt muss ich auf meine Vorlage schauen, wie ich jetzt weiter sticke. Und zwar gehe ich jetzt nach unten. So, da haben wir noch 2. Und dann wieder nach oben. Ja, es ist nicht so einfach zu sticken mit der Papiervorlage. Ich habe es leider noch nicht ausprobiert. Ich habe den Tipp bekommen von einer netten Zuschauerin, ja, das Ganze in eine PDF-Datei umzuwandeln und dann in den Pattern Keeper einzuspielen. Ich muss leider gestehen, ich habe es wie gesagt noch nicht ausprobiert, aber werde ich auf jeden Fall ausprobieren, ob ich es auch schaffe. Wenn nicht, werde ich natürlich gerne auf deine Hilfe zurückkommen. So, dann haben wir die 2. Dann geht es hier nach oben. Dann haben wir hier noch einmal 2. Ja, was mich auch sehr freut, ist natürlich, dass meine Abonnentenzahl sehr stark in letzter Zeit angestiegen ist. Also vielen, vielen Dank. Ich freue mich wirklich riesig, dass ihr mit dabei seid, dass ihr meinen Kanal abonniert habt. Ich hoffe, euch gefällt auch das, was ihr hier seht auf meinem Kanal.
Ich habe auch bemerkt, dass ich auch viele nicht deutschsprachige Abonnenten dazu bekommen habe. Das heißt, ich habe gesehen, es sind einige russischsprachige Abonnenten dazugekommen und auch einige ja, englischsprachige Abonnenten aus dem amerikanischen Raum. Also vielen Dank, dass ihr meinen Kanal abonniert habt und natürlich auch an alle anderen Abonnenten. Ich freue mich wirklich riesig, dass ihr mit dabei seid bei meiner Stickreise. So, ich muss leider kurz zählen, ohne dass ich mich jetzt versticke. Wenn hier 2 nach rechts. Ja, ja, was ich noch erwähnen wollte, ich habe ja eine Umfrage online gestellt. Also da geht es ja um meine Stoffwahl, welchen Stoff ich wählen soll für die Black Flower. Die Black Flower ist ja das Muster von Katharina von der Cross-Stitch-Kiste. Da habe ich mir das Muster gekauft in ihrem Etsy-Shop und ich möchte dieses Muster ohne Hintergrund sticken, aber dafür möchte ich einen Stoff von Painting Fairy verwenden. Da habe ich mir 3 Stoffe rausgesucht und zwar sind alle 3 Stoffe im 16 Count. Die anderen Stoffe habe ich gesehen, die ich noch habe, sind alles 14 Count, aber ich möchte nicht, dass das Motiv zu riesig wird. Darum habe ich mich für den 16 Count entschieden. Ja, und da läuft jetzt noch immer die Umfrage, welchen Stoff ich wählen soll. Also ich werde euch den Link in der Beschreibung ja, verlinken und würde mich riesig freuen, wenn ihr an der Umfrage teilnehmt. Also ich habe jetzt gesehen, es haben schon über 90 Leute abgestimmt. Also vielen Dank auch dafür, dass ihr euch so fleißig an meiner Umfrage beteiligt. Und ja, ihr entscheidet, welchen Stoff ich für die Black Flower verwenden werde. Ich bin da ganz offen, also sagt mir eure Meinung und ja, nehmt an der Umfrage teil. Wann genau ich das Projekt ansticken werde, das weiß ich noch nicht so genau. Wie gesagt, zurzeit wäre jetzt ja noch kein Neuanstich geplant, da ich ja jetzt erst 4 Neuanstiche gemacht habe, jetzt im Mai. Aber es kann natürlich durchaus der Fall sein, dass ich mir jetzt im nächsten Monatsupdate beim Glücksrad den Neustart erdrehe und dann wird es einen Neustart geben und das wird dann definitiv die Black Flower sein. Also das weiß ich schon sicher, mit Sicherheit. So, Moment. Ich hoffe, ich habe mich jetzt wirklich nicht verzählt, aber es sieht soweit gut aus. Soweit. So. Ja, wie gesagt, Urlaub steht vor der Tür, obwohl man ja bei diesem Wetter nicht einmal ins Ausland fahren müsste. Wir haben ja aktuell auch so um die 32 Grad.
ja, richtig wunderbare sommerliche Temperaturen. Also ich mag das ja auch sehr gerne. Ja, aber nur dann, wenn man auch Wasser in der Nähe hat, wo man sich abkühlen kann. Bei mir ist es gerade so, während ich jetzt hier diese Stickzeit aufnehme, läuft gerade das Wasser in den Pool, denn ja, da war ja etwas kaputt oder sagen wir so einiges kaputt, denn verschiedene Dichtungen waren schon porös. Und ja, die wurden jetzt mittlerweile von einem Fachmann getauscht und jetzt ist alles wieder bereit und das Wasser, wie gesagt, läuft gerade in den Pool, aber das dauert natürlich jetzt, bis der Pool voll ist, denn wir haben einen doch etwas größeren Pool. Also genau, er ist 12 Meter lang und 4 Meter breit. Also da passt schon eine Menge Wasser in den Pool. Und das Wasser ist ja natürlich auch eisig. Ich habe es zwar schon getestet, also ich war schon mit den Füßen im Wasser, aber ja, es ist noch eindeutig viel zu kalt, viel zu kalt. Ja, mein Mann sagt ja immer, er weiß gar nicht, wozu wir eigentlich in den Urlaub fahren. Wir haben ja den Urlaub sozusagen zu Hause, also einen großen Garten und auch den Pool. Da haben wir ja auch eine Poolabdeckung und zwar eine große, also eine begehbare Poolabdeckung. Das heißt, im Winter könnte man den Pool ja so in etwa nutzen wie ein Hallenbad. Aber ja, das nutzen wir nur so nicht, sondern wirklich dann erst im Frühjahr. Denn ja, es ist nicht alles, wie soll ich sagen, so abgedichtet, dass die Kälte auch nicht reinkommen könnte. Sondern ja, wie gesagt, es ist nur eine Poolabdeckung und ja. Dieses Jahr, wie gesagt, sind wir etwas später mit unserem Pool dran. Normalerweise um diese Jahreszeit kann man ihn auch wirklich schon nutzen. Es ist wirklich auch schon sehr warm, das Wasser. Zum einen, weil wir eben diese Poolabdeckung haben, diese begehbare, und zum anderen auch hängt auch der Pool an der Solaranlage. Das heißt, wir haben für unser Warmwasser Solarzellen, die das Wasser aufheizen, und alles, was dann überschüssig ist, das heißt, wenn sich das Wasser erhitzt hat und alles, was noch überschüssig ist, damit wird dann der Pool geheizt bis zu einer gewissen Temperatur und dadurch erhitzt sich natürlich das Poolwasser auch viel schneller. So, 1, 2 Kreuze noch. Sieht gut aus, ich dürfte mich noch nicht verstickt haben und ich glaube, ich bin auch noch so weit im Bild. Sieht auch gut aus. Ich habe jetzt doch weit nach rechts und nach unten gestickt. Ja, eines noch. Und dann beende ich den Faden. Also das kräftige Orange sieht ja schon sehr, sehr gut aus.
Und alles, was ihr hier seht, ist Teil des Daches von dem kleinen Häuschen. So, der Pinstitch. Ja, der Stoff ist noch recht hart. Dementsprechend schwierig ist auch der Pinstitch zu machen. Ich sticke ja hier wieder mit den 28er Nadeln von Painting Fairy oder auch von Five Stitch, die dabei waren in den ersten Sets. In den späteren Sets hat man dann ja immer 26er Nadeln erhalten. So. Ich gebe nur den Faden zurück auf die Garnkarte und ich suche mir die nächste Farbe und dann nehmen wir wir werden das rote Tee sticken. Und das rote Tee ist, ihr seht es hier, ja, das rote Tee ist die 839. Ein Braunton. Ja, jetzt ist es schon ein bisschen einfacher, wenn die ersten Kreuze gesetzt sind. Dann hat man auch einen Anhaltspunkt, wo man dann die nächsten Kreuze ansetzen kann. Also ich habe mir das auch schon überlegt, wenn ich die Black Flower starte, die werde ich dann auch in der Mitte starten, denn es ist ja auch ein Teilbild. Und ich werde sie auf jeden Fall mit CXC-Garn sticken. Der Stoff, den ich ja da zur Wahl habe, ist ja alles 16 Count und ich sticke dann zweifädig und ja, ich habe mich für CXC-Garn entschieden, da das einfach besser deckt als ja DMC oder auch das Garn von Painting Fairy. Und ja, bei 16 Count glaube ich, ist CXC-Garn besser. Also werde ich es auf jeden Fall mit diesem Garn sticken. Ja, so, meine Anleitung. Wir beginnen und zwar hier diesem Feld. Eine schöne Farbkombination, dieses Orange mit diesem Braunton, gefällt mir schon sehr gut. Das heißt, ich werde mich da jetzt runterarbeiten. Und dann wieder zurück. Schauen wir mal, wie weit wir noch kommen mit diesen Faden. Ja, was ich noch sagen wollte bezüglich eben, wir nähern uns rasend schnell nun den 500 Abonnenten. Ich habe mir da ja überlegt, wieder eine Verlosung zu machen. Die wird dann auf jeden Fall, also sobald ich natürlich die 500 Abonnenten erreicht habe, erst nach dem Urlaub stattfinden. Das heißt, ich habe dann auch Zeit im Urlaub mir etwas zu überlegen, ja, was ich an euch verlosen möchte.
Ja, es freut mich wirklich, wirklich sehr, dass so viele von euch Interesse an meinem Kanal, an meinen Stickarbeiten zeigen, ja, und auch an mir zeigen natürlich. So. Ich glaube, ich habe euch noch gar nicht erzählt, wohin mein Urlaub geht. Ich rede die ganze Zeit davon, aber habe euch noch nicht mein Urlaubsziel genannt. Und zwar geht es für mich und meinen Mann nach Ägypten. Und zwar, ja, wie gesagt, bis Mitte Juni und wie ungefähr dann um den 19. 20. Juni wird dann wieder ein neues Video erscheinen. So, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 2. Aber jetzt freue ich mich erst einmal auf das Monatsupdate, das ja in wenigen Tagen zu sehen ist. Und dann geht's in den Urlaub. So, dann ich versuche so wenig wie möglich zu springen, obwohl das bei diesem Design nicht sehr einfach ist. Ja. Ein paar Kreuze werden wir noch machen. Die halbe Stunde haben wir ja schon wieder erreicht. Es ist ein Wahnsinn, wie die Zeit vergeht. Unglaublich schnell. Und ich denke, für einen Neuanstich reicht das dann auch. So. Ja, wie viele Kreuze es tatsächlich sind, weiß ich natürlich in dem Fall nicht. Also ich zähle da nicht mit, aber ich denke, man kann sehr gut auf dem Stoff Fortschritt erkennen. Also ich denke, so 50 Kreuze werden schon geschafft sein, in etwa, ungefähr. So. Also der Kontrast, also da kommt sehr gut raus. Dieses Braun, dieses Orange. Sieht wirklich schon sehr gut aus. Ein paar Kreuze noch und dann werde ich das Video auch beenden. Vielleicht noch ein bisschen alleine daran weiter sticken. So. Dann werden wir auch wieder am Anfang zurückgekehrt, wo ich mit meinen Kreuzen begonnen habe. So, wo geht es nun weiter?
Und zwar hier. Ja, was sagt ihr zu dem Motiv? Ist das euer Stil oder weniger euer Stil? Ich sticke ja normalerweise eher andere Motive, aber fand dieses Fairy Lighthouse einfach sehr niedlich. Darum dachte ich mir, ja, das muss ich auch neu ansticken. So, dann haben wir zwei und hier haben wir eines. Ja, hier sieht man die Dachspitze und hier geht rechts das Dach zur Seite weg und dann natürlich dann auch noch auf der linken Seite. Ja, so, da und dann 3. 1. So, 2 Kreuze noch. So, dann werde ich das Video auch beenden. Ich würde mich, wie gesagt, sehr freuen, wenn ihr an der Umfrage noch teilnehmt. Je mehr Stimmen, desto besser natürlich. Und eure Wahl entscheidet, für ja, welchen Stoff ich dann nehmen werde. Dann bedanke ich mich fürs Zuschauen. Wie gesagt, nächsten Freitag gibt es das Monatsupdate und ich freue mich, wenn ihr dann dabei seid. Bis dann. Tschüss.